Leave the Impossible Game. Uiuiui. Der Erzähler ist auch noch im Skype. Hä? Ich nehme etwas auf. Aha. Ah, jetzt bin ich gut gewesen. So gut bin ich noch nie gewesen, den ganzen Tag. Im ersten Versuch. So ein Trolldreck. Nein, jetzt bin ich dumm gewesen. Nein, das hat nicht reagiert. Es laggt ein bisschen. Na. Wie lange mache ich's? Viertelstunde. Jetzt Level 3 ausprobieren. Oder mal schwieriger. Nein. Am Schluss tue ich noch einen Link in die Videobeschreibung vom guten Lied. Nein, ich bin so blöd. So, wenn ich nochmal dorthin komme, schaffe ich's. Ah, okay, ich schaffe es auch nicht mehr dorthin. Ey, ich bin nicht blöd. Was ist los? Okay, warte, zurücklehnen bringt nichts. Wenn es viele nicht glauben, das ist irgendwie beruhigend, das Spiel. Ah, fuck. Nein. Okay, warte, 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 ganz ruhig. Ich habe mit im Practice Mode ein bisschen weiter gespielt. Auch das, Jonas, es ist am Schluss so komisch schwierig. Einmal wird der Bildschirm plötzlich grün und alles dreht sich um. Ja, das Game Moment zeigt. Ja, und dann ist die Viereck, dann musst du auf dem Kopf, bist du auf dem Kopf. Ah, das ist immer gespeichert, oder wie? Ja, man kann ja auch Save State, aber da ist die Musik so hure geil. Und Save States verwirren mich eigentlich nur. Ah, fuck. Aber ich wollte mal schauen, wie es weiter vorne aussieht. Und es ist wirklich unmöglich. Und das Lied geht 2 Minuten immerhin. Und ich komme vielleicht auch bis zu 20, dann nehme ich mal an. Ja. Ja, jetzt habe ich gefailt. Ja, fuck. Ich gebe mir... Was, 40 Versuche? Okay, verdammt. Mein Rekord habe ich schon gebrochen in dem Run. Okay. Nein! Wer jetzt weiterkommt, jetzt weiss ich, wie man dort muss weitergehen muss. Nach meinem Rekord, dort wo ich verreckt bin. Darf dort dann nicht, muss dort dann instant pumpen. No fuck, jetzt bin ich zu nervös. Hopp, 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 hopp. Ah, for fuck's sake. Noch 15 Versuche. Nein. Tim hat mir erzählt, einer hat es blind können, hat es auf einem Video gesehen. Okay. Ja. Weil man ja immer etwa im gleichen Moment muss abkumpen. Nein, jetzt... Ich bin jetzt fokussiert gewesen über die zwei, die weit auseinander stehen, drüber kumpen und dann... Ah, fuck you. Nein! So bad. Ey, was ist los? Beruhig dich mal, Macke. Mit links. Das geht so in die Hose jetzt. Nevermind, links ist OP, ich hab's geschafft. Oh yes, Alter, ich bin so... Yes. Mein Ziel erreicht. Ja, jetzt ist mir egal, ob wir noch 100'000 Mal verrecken. Na, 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 na. Nein, ey, was, jetzt, aber ich will gleich noch ein bisschen weiterkommen. Was ist jetzt los? Noch nacheinander verreckt. Und wer hat jetzt meine fucking Stimme nicht aufgenommen? Ey, Alter. Mit links, komm schon. Links hat mir vorher Glück gebracht. Okay. Mein Hirn ist zu zermürbt, weil ich es vorher geschafft habe. Ich denke, du an den Ort, wo ich dann weiter muss gehen. Fuck, jetzt habe ich schon wieder an den gedacht. Nein! Ah, jetzt habe ich schon zu weit gedacht. Ah, fuck, wir sind beim 40. Versuch. Das wär's gewesen. Kurz Fun aufgenommen. Tschüss.